Viele fragen mich, wie ernähre ich meinen Hund eigentlich richtig? Und ehrlich gesagt, genau diese Frage habe ich mir früher auch gestellt. Es gibt so viele Meinungen, Trends und Versprechen da draußen, dass man schnell den Überblick verliert. Aber am Ende geht es nicht darum, alles perfekt zu machen. Es geht darum, zu verstehen, was ein Hund wirklich braucht. Natürliche Nährstoffe, gutes Futter, weniger Schnickschnack und eine Ernährung, die zu deinem Hund passt. Wenn du Lust hast, dich da ein bisschen reinzufuchsen und mal ganz entspannt herauszufinden, was deinem Hund wirklich gut tut, schau einfach in den Link in meiner Bio. Da findest du alles in Ruhe erklärt und wenn du magst, begleite ich dich dabei.